Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Hier seht ihr meine Farbpalette. Heute möchte ich euch zeigen, wie man ganz einfache Himmel malt. Für eine Schäfchenwolke-Variante mische ich hier Heliocyanin und Kobaltblau. Mein Papier habe ich bereits befeuchtet. Nun beginne ich damit, mein Papier mit Farbe zu bemalen und willkürliche weiße Flecken stehen zu lassen, die später unsere Wolken sind. Ein bisschen Schräglage hilft dem Pigment beim Fließen. Ich versuche die Formen hier möglichst unterschiedlich zu lassen. Für einen stärkeren Kontrast füge ich noch etwas mehr Farbe hinzu. Nun male ich den unteren Bereich des Himmels mit etwas natürlichem Sienna. Ich verblende das vorsichtig mit dem Blau, damit ich keinen Grünstich bekomme. Ich male die Striche hier alle in die gleiche Richtung. Das gibt ein bisschen Bewegung wie durch Wind. Als nächstes bekommen die Wolken einen Schatten. Dazu mische ich etwas Schattenviolett mit Payne's Grey. Ich tupfe die Farbe einfach an den unteren Rand meiner weißen Stellen. Nun male ich noch ein paar weit entfernte, intensivere Wolken. Das gibt unserem Himmel eine schöne Tiefe. Hier ist mir der Schatten etwas zu groß geworden, deswegen tupfe ich mit einem feuchten Pinsel etwas Farbe wieder weg. Und schon ist unser erster Himmel fertig. Als nächstes möchte ich einen dramatischen Gewitterwolkenhimmel malen. Dazu befeuchte ich zuerst die zweite Hälfte des Papiers. Das hier ist übrigens das Etches Sketchbook in A5. Für meine Grundfarbe mische ich jetzt natürliches Sienna in meinen Schattenmix aus Schattenviolett und etwas Ultramarin. Mit waagerechten Strichen bedecke ich jetzt den unteren Teil des Papiers. Die Schräglage hilft dem Pigment schön zu fließen.
Nach oben hin füge ich immer mehr dunklere Farbe hinzu. Das ist hauptsächlich ein Mix aus Schattenviolett von Mijello und natürlichem Sienna. Nun beginne ich schon damit, Wolkenstrukturen zu formen. Mit solchen waagerechten, schnellen Strichen ist das ganz einfach. Man sollte nur darauf achten, dass man immer auch einen kleinen Zwischenraum lässt, durch den Licht fällt. Nicht so symmetrisch arbeiten. Für etwas mehr Dramatik variiere ich die Farben und füge hier etwas Blau hinzu. Nun vertiefe ich einzelne Wolken und gebe ihnen eine sehr dunkle Farbe. Ich achte darauf, meine hellen Bereiche nicht zu überdecken. Nach unten hin werden die Formen immer kleiner. Das gibt uns hier das Gefühl von Tiefe. Zusätzlich male ich aber auch hier noch kleine Wolkenformationen in den unteren Bereich. Hier gefällt mir die Form noch nicht, aber solange das Papier noch feucht ist, kann ich daran arbeiten. Und fertig sind zwei sehr einfache und schnelle Himmel, die man in jedem Landschaftsaquarell benutzen kann. Wie immer der schönste Part, das Abziehen des Klebebands. Ich hoffe, das hilft euch dabei, demnächst fluffige Wolkenhimmel zu malen. Ich freue mich, wenn ihr mir einen Daumen nach oben oder ein Abo dalasst. Und dann wünsche ich euch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal.